Was ist los, Rocky? Was ist los? Hä? Rocky, was ist los? Was ist los? Komm her. Sie kommen. Oh mein Gott. Was hast denn so blöd? Traumschiff Surprise, Periode 1. Heute 20:15 Uhr. Oh, du Arme, was ist los, Rocky? Du nicht so viel. Geht ganz einfach mit der Cloud. Also ich find's toll.